Moin Moin Music Hall! Wir haben Sehnsucht und erwarten sehnsuchtsvoll die Stillung unserer Sehnsucht. Am besten begrüße ich euch mit einem Gedicht. Seefahrt nach Schottland. Auf meiner Seefahrt irgendwann legte mein Schiff in Schottland an. Weil ich einen losen Charakter habe, zog es mich in einen Pub. Und zu meiner Lustgewinnung waren auch paar Schotten in Feierstimmung. So trank ich Whisky mit den Schotten, doch den Rest have I forgotten. Ich glaube nur, ich täusche mich nicht. Es waren noch ein paar Schotten dicht. Tschüssi!